Ciao Leute, was geht? Und da wieder mal willkommen auf dem Dick Money Tutorials Kanal. Und ja, wir sind heute wieder einmal in der Hunger Games Teil 6. Genau, der sechste Part, genau. Und der Schmied wieder mal dabei. Ciao moins. Ciao moins, Leute. Genau. Und ja, es geht jetzt los und ich hoffe, es wird besser wie das letzte Mal. Gell, Daniel? Länger, Scheisse. Länger. Ja, länger, ja, Sepp. Hallo YouTube, was, sogar richtig kannst du sie aufnehmen, hey, Wunder. Alter, was läuft? Hau lieber ab. Ah. No. Oh, da, Mann! Fress, Alter! Nein, egal. Fuder haben wir, das ist immer gut. Jetzt einfach ab, Mann. Jetzt einfach ab. Ja, wir sind wieder so spät am Aufnehmen, jetzt circa wieder 12 Uhr. Ist doch immer schön. 12 Uhr in der Nacht. Weil, ja, jetzt 2 Tage kommen jetzt nicht grad Videos. Ich hoffe, ihr seid nicht grad traurig. Mama, sie ist traurig. Und Also ich sicher nicht. All! Gut gemacht. Oh, Scheiße. Scheiße, Mann, ey. Ein Leben, hey, Glückspilz. Ja. Gott, stark gewesen. Boah, jetzt haben wir Schwein gehabt. Ja, Mann, eben gerade einen Familienausflug morgen gehen wir auf Deutschland ein bisschen. Gehen rumdüsen. Und dann gehen wir etwas go, ja, wie heisst's? Oh, hallo Donna. Go Komm, ficken. dann nehmen wir. Oh, ich bin da so in der Gate, Mann! Fail, wieso verreckt der nicht? Okay. Das hast aber auch lang gebraucht. Ja, jetzt habe ich lang gebraucht. Aber ich habe jetzt einen gekillt. Ich muss da raus. Oh, was hätten die alles gehabt? Ja, nicht viel. Egal, das kann Der ich. Dennis, und der Dennis hat Glück. Nochmal Glück gehabt. Voll. Ich hoffe, er schaut das Video nicht. Aha, wer meinst? Ich hab gerade etwas Böses gesagt. Ein böses Wort. Schon. Habe ich nicht gehört. Auch besser so. Ja, voll. Habe ich auch wollen sagen. Ah, der ist jetzt asozial gewesen. Gut gemacht, gut Ja, gemacht. Kann ich dafür etwas, Mann? Kann ich dafür etwas? Nein! Geh noch vor. Ciao moins, Leute. Da Da, sind da, wir da! wieder. Jetzt sind wir wieder am Spieler übrig. Ja, jetzt Ciao sind wir moins, Leute. Für Ciao moins, Leute. Ich Spielbeginn habe einen. Abstimmen. Ja, gerne. Es geht schon wieder los, Mann. Fette, geile. Hä. Geile Sau. Easy. Was steht da oben? Keine Ahnung. Egal. Ja, es fehlt wieder ein bisschen um, habe ich das Gefühl. Ja, alles klauen's mir wieder, man, die Homos, Mann. Hey, und am Montag könnt ihr euch schon freuen, am Montagabend oder Dienstag, weil dann habe ich das Aufnahmeprogramm, oder ja, Programm und Gerät, und dann geht's ab. Sag jetzt schon. Mit dem Dario und dann, ja. Dann geht's ab wie Zäpfli. Oh yeah. Kuhkästli. Kuchenkästli. Kuhkästli. Ich weiß nicht, wieso ich das sagen, aber aus Fun. Ja, wir sind da wieder so unnötig. Oh, die Map, Mann, ey. Gehen wir da rüber auf die Insel. Bist du auch dafür? Nein. Ich sing, gehen wir. Du Arsch du. Ja, ey. Sag nicht. Alter Schwede, Mann. Oh. Ich habe das Gefühl, dass ich beobachtet werde. Das ist ja so. Verdammt. Ey, ein neues Texture Pack. Wer? Du? Nein. Oh, ein Texture Pack! Fail. Geht gleich zum Aufnehmen, ja. Tode 3, Spiele 4 bis jetzt habe ich mit dem gemacht. Fails 3. Ja, gleichfalls. Kills einer, ja komm, ist aber ein Enttäuschend. Gerade was ich gekauft habe. Von was redest du? Ich sag nur COD. Ah. Nein, hast du jetzt auch Ding gekauft? Mhm. Chillig, chillig. Das werden wir euch dann alles später mal erklären. Eben wenn ich dann das mal aufnehmen. Ja. Freue mich drauf. Ich hoffe, euch gefällt's. Ja. Ja, ein paar sind noch am Leben. Ja, wir sind nicht schlecht dran. Die Musik von Minecraft ist auch da, wunderschön. Ich mache mir fast ins Häusle. Machst recht ins Häusli. Ja, voll. Nein, nicht ganz. Ja, eben. Boah, morgen, Mann, ey. Boah, jetzt ist schon 24 ab 12 in der Nacht. Und morgen um halb 7 aufschlafen. Aufstehen. Nein, ist chillig. Kann man, und dann 4,5 Stunden Fahrt. Okay, mit dem iPad geht alles, oder? Wenn man da Film schaut und drauf tut, ey, immer chillig, oder, Mann? Ist wunderschön da, wo ich gerade am Schwimmen bin. Hey, willst du auch ein bisschen kommen mit? Na, merci, schon gut. Easy. Ist aber traurig, dass es nicht kommst. Nein, ich habe das Gefühl, es gibt ein bisschen einen längeren Part. Jetzt Schon. sind wir schon bei 7 Minuten fast. Ja, und wenn ich unfähig bin, sowieso. Ich kann im Jump auch nicht finden. Papa. Jetzt hoffen wir nur, dass da etwas Geiles oben ist. Und sonst, ja, sonst bin ich aggro. Ja, okay, Gott. Gibt Schlimmeres und gibt Besseres. Von dem her. Das hab ich schon. Ja, voll. Aber es gibt's in dieser Welt. Ja, voll. Ist so. Ja, hast du gerade ein Thema, oh, wo wir ansprechen wollen, oder du, oder? Sagen wir, wir haben etwas Neues geplant. Also ich habe ein neues Projekt gestartet gekriegt vom Dennis. Ah. Meinst du jetzt mit dem Intro, oder? Ja. Easy. Ja, genau, der Dario macht über mal so Camtasia 4D, oder? Da habe ich ein bisschen rumprobiert und dann habe ich gefragt, ob er mir auch eins machen kann. Und ja, wenn es mir gefällt, ich hoffe, sicher gefällt es mir, das ist ja logisch. Mann. Ja, dann nimm es dann und dann werde ich ein anderes Intro haben. Ja, mal gucken. Ja, mal gucken. Und das ist sehr nett vom Schmidt, dass er das macht. Habe ich auch Ja, gefragt. das ist ja kein Problem. Ey, merci, Mann. Oder gell, wenn man im Virus darf dabei sein, oder? Ja, das ist einfach das Geilste. Merci, merci. Nein, und ist auch geil, zum einen Kollegen ein bisschen reden, oder? Weil allein ist für mich nicht uere spannend und natürlich auch nicht für die Zuschauer. Aber okay, es geht schon, aber eben. Und wenn man nichts findet, ist es noch geiler wie jetzt. Scheiße, Mann. Und Service, die Service. Kuh schaut mir die ganze Zeit an. Oh. Ja, was steht eigentlich mit dir jetzt mit Minecraft, Schmidt? Hast du jetzt da, oder? Ah, ich weiß es nicht. Kannst du bitte mal erzählen, wie es jetzt in der Beziehung mit Minecraft steht? Also Beziehung Minecraft grundsätzlich eigentlich nicht groß. Ich habe geplant, vielleicht wieder zu installieren. Und wer hilft dir dabei? Meine Mutter. Wunderschön. Ich hoffe, Nein. sie schafft's. Nein, natürlich der Dennis. Merci. Na, helfen, ja. Wenn wir dann wieder mal die Party mehr machen, also so. Ja, das Blöde ist Pen-Party. halt. Ja, das wäre geil, ja. Ja. Hey, langsam geht's schon fast drüber, Mann. Nicht 10 Minuten haben wir jetzt so eine knappe Scheiße. Und ja, ich kriege sicher auch vielleicht sogar einen Livestream am Dienstag. Ja, voll. Gell, Dennis? Ja, voll. Machen wir Wer weiß, wer weiß. 24-stündiger Livestream. Ja, okay, nein, 24 Stunden nicht unbedingt, aber ja. Nein, es nicht. Aber sicher 6 Stunden. Also, 12 Stunden, also ihr, Mann. Ey, langsam wird's mal knapp mit Zeit, alter Bummer. Alter Bummer.